Hallo Leute, in diesem Video wirst du gemütlich am Strand sitzen und das Lagerfeuer genießen. Jupp, bist du bereit für einen kurzen Augenblick aus deinem Alltag zu entfliehen? Auf geht's! Schau in die Mitte, ohne zu blinzeln. Schreib mir in die Kommentare, wie deine Auszeit war. Like, wenn dir mein Video gefallen hat. Wenn du neu auf meinem Kanal bist, abonniere doch gern, um keine weiteren Videos mehr zu verpassen. Schön, dass du dabei warst. Das Leben braucht mehr Abende mit Freunden und Lagerfeuer am Meer und am Sternenhimmel.